Yes, now we come back to Catechism. We ended yesterday about the deliver us, Lord, from all evil. Wir kehren zurück in den Katechismus und wir haben gestern dort aufgehört, wo es heißt, erlöse uns von dem Bösen. Deliver us, Lord, from all evil. Sondern erlöse uns von dem Bösen. We may have to repeat a little bit, 2853. Wir wiederholen noch ein bisschen und sind bei 2853. This we, or before that, Na, wir fangen etwas eher an. 52. 52. A murderer from the beginning, a liar and the father of lies, Satan, the deceiver of the whole world. Der Teufel war ein Mörder von Anfang an, denn er ist ein Lügner und ist der Vater der Lüge. Satan is the deceiver of the whole world. Er ist es, der Satan heißt und die ganze Welt verführt. Through him sin and death entered the world, and by his definitive defeat all creation will be freed from the corruption of sin and death. Durch ihn sind die Sünde und der Tod in die Welt gekommen. Durch seine endgültige Niederlage wird die ganze Schöpfung von der Verderbnis der Sünde und des Todes befreit. Now we know that anyone born of God does not sin, but he who has born of God keeps him, and evil one does not touch him. Wir wissen, wer von Gott stammt, sündigt nicht, sondern der von Gott Gezeugte bewahrt ihn und der Böse tastet ihn nicht an. Yeah. He who has born of God keeps him, and evil one does not touch him. Der von Gott Gezeugte bewahrt ihn und der Böse tastet ihn nicht an. Do you believe this? Glaubt ihr das? Is God is in you? Glaubt ihr, dass dieser Gott in euch ist? Is God is greater than the devil? Glaubt ihr, dass Gott größer ist als der Teufel? See, this is where our faith must grow in the understanding not only about God, but also a little bit about devil. Also das ist der Punkt, wo unser Verstehen noch wachsen muss, wo unser Glaube wachsen muss. Nicht nur über das Wissen über Gott, sondern auch ein bisschen über das Wissen über den Teufel. Who is God and who is devil? Wer ist Gott und wer ist der Teufel? In spite of so many years, we are still afraid of devil. Seit So many years after conquering the devil, trotzdem, dass der Teufel schon seit so vielen Jahren überwunden ist, seine Macht überwunden ist, haben wir immer noch Angst vor ihm. yes. So that is where our faith become more productive. If we know God's power, who is greater, if God's power is greater in us, then we will have no fear or no effect of devil on us. Also das ist der Punkt, wo unser Glaube noch wirkungsvoller werden muss. Wenn wir wirklich wissen, dass Gott stärker ist als der Satan, dann ist der Satan überwunden. Dann hat er keine Macht mehr. Yes. If anybody who is a baptized person, if he believes that devil is doing something to me, something to him, that means he don't believe in baptism, what Christ, and through baptism what Christ is doing in him. Wenn ein getaufter Mensch immer seine Aufmerksamkeit darauf richtet, was der Teufel ihm Schlimmes antut und wo der Teufel ihn zu verführen kann, dann lebt er nicht in diesem Glauben, den er durch die Taufe empfangen hat. Dann lebt er nicht in dem, was Christus bereits für ihn getan hat und dass Christus in ihm lebt. But in reality it is happening. Many people are afflicted by devil. Und genau das geschieht. Viele Menschen werden angegriffen vom Bösen. Why? Warum? So one reason is that person is not fully believing in the Almighty
victory of Christ already in him. Ein Grund dafür ist, dass diese Person nicht an die Allmacht Gottes glaubt, die den Satan besiegt hat, auch in ihm selbst. So when we pray our Father prayer, when we say, deliver us, Lord, from all evil, and thereafter we say, yours is the power, the kingdom and power and Also glory. wir beten dem Vater unser nach dieser Bitte, erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit. Yes, that is a confidence. Yes, God's power is in me. Devil cannot do anything to me. Das ist doch diese tiefe und feste Überzeugung, dass die Kraft Gottes in mir ist, dass der Teufel mir nichts mehr anhaben kann. Yes, Ursula. The priest of Ars, he had difficulties, Yeah, that is understood. and other saints too. That is to be understood. It is not because they are not believing in God. It When- is not because they are believing in God. God is showing them how to conquer the devil practically. Wenn der Pfarrer von Ars oder andere Heilige Anfechtungen Father, haben durch ja. den Teufel, dann ist es so, dass Gott ihnen zeigen möchte, wie sie das Böse überwinden. Not only you have also been given a power to fight against the devil. Uns ist auch die Macht und die Kraft gegeben, gegen diese bösen Mächte zu kämpfen. How do I know this? Woher weiß ich das? How do you know that you have power to fight the devil? Woher wisst ihr, dass ihr diese Kräfte und Mächte habt? Because Jesus said to the devil, No, you have to have a practice. You have to have a practice. Wir müssen das doch praktizieren. Wir So praktizieren today das I doch. will send a devil to you, Heute werde ich den Satan zu dir schicken and the Satan in the night will come and crush your neck. Ursula, I will kill you. Heute Nacht wird er zu dir kommen, er wird dich würgen und sagen, Ursula, ich bring dich um. And then what will you do? Was wirst du tun? Come on, what will you do? I'll pray the whole night. No, you don't have to pray the whole night. You have to say only one word. In the name of Jesus, Satan, go away. I am a child of God. God lives in me. Du brauchst deswegen gar nicht die ganze Nacht zu beten, sondern du sagst einfach, im Namen Jesu sage ich dir, geh weg, ich bin ein Kind Gottes, hau ab. And it goes. Und dann wird er gehen. Then you got more strength. Then the next day a big devil will come. Dadurch bekommst du Stärke und am nächsten Tag kommt ein noch größeres Untier. Then you know now how to fight. Und dann weißt du bereits, wie du damit So umgehen if sollst. at all God is allowing the devil to come to you, that is to show you and how this fight you have to do. Also wenn Gott es zulässt, dass dieser Satan sich dir nähert, dass er zu dir kommt, dann nur, damit du lernst und stark wirst, gegen ihn zu kämpfen. Because sometimes we say, oh no, you should not deliver, you should not cast out devil, you must go to a priest, you must go to a bishop. This is normally some people says. Gewöhnlich ist es so, dass einige Leute sagen, nein, nein, du selbst kannst den Satan nicht austreiben, du kannst ihn nicht vorschicken. Das musst du schon zu einem Priester gehen, der diese besonderen Charismen hat. But what will you do in the night? Where will you go to send a priest or bishop? In the night the devil is coming and crushing your Aber neck. was wirst du in der Nacht tun, wenn du wirklich diese Verfolgung, diese Angriffe des Satans hast? Wie You, bist du dann zu you are einem not Priester able to gehen? get up from the bed. Du bist nicht mal in der Lage aufzustehen aus deinem Bett. And the protection of Holy Mary. That is not the way. You have to say by yourself. That is why Mark chapter 16 says, a believer, an ordinary believer, not only priest or bishop, a believer has this signs to cast out demons. Also es ist auch nicht der Weg, sich an die Mutter Gottes zu wenden, sondern im Namen Jesu sollst du wirklich dann beten. Das ist auch gesagt in Markus 14. Yeah. Mark 16, 17. Mark- These signs will accompany those who believe. In Markus 16, 17.
Und durch die, die zum Glauben gekommen sind, werden folgende Zeichen geschehen. In meinem Namen werden sie Dämonen austreiben. It is, first of all, for us to be confident, yes, I am a Christian, power of Christ, who delivered devil is in me. Also das Erste ist mal, dass wir diese tiefe Überzeugung in uns haben, ja, ich bin ein Christ und diese Kraft Christi, der vom Bösen befreit hat, ist in mir. So, to make you confident, there will be some manifestations God allows. Und damit wir diese Überzeugung bekommen, lässt Gott einige Geschehnisse zu. And that will become more higher and higher and higher as your faith grow higher and higher. Und das wird stärker werden, je stärker euer Glaube auch wächst. Like Padre Pio Zum Beispiel beim Pater Pio. or many saints, they were lifted up through even their whole bed is lifted up by the devil. Their bed went up. Bei Pater Pio oder bei anderen Heiligen wissen wir, dass es doch geschehen ist, dass durch den Satan manchmal sogar ihr Bett hochgehoben wurde. But they said, go away, Satan. Aber im Namen Jesu haben sie gesagt, geh weg. So they get, okay, so a normal or a strong Christian faith we must have to cast out demons means it is a faith. It is a faith. Also wenn wir diese Kraft haben, Dämonen auszutreiben, dann müssen wir wissen, das ist unser Glaube, diese Kraft. Yes. When you believe, then initially there will be such events, thereafter you won, then you are past, then no devil will come to you. Wenn ihr wirklich im Glauben stark seid und sich solche Ereignisse ereignen, dann sagt ihr, geht weg und sie werden weggehen. And again, this is all led by the Holy Spirit. Und all das geschieht durch die Führung des Heiligen Geistes. Once I was praying and the Holy Spirit led me to pray whole day in adoration. I was praying for our television Arbeit for Germany. Einmal habe ich gebetet und der Heilige Geist hat mich geführt, dass ich den ganzen Tag im Gebet war und es war, dass ich gebetet habe für das Fernsehprogramm, das entstehen And then sollte. by evening I got another word of knowledge, or Jesus spoke to me. He said, if you pray, if you are one day in my presence, that is like 1,000 years. Und am Abend bekam ich ein weiteres Wort der Erkenntnis, da sagte der Herr zu mir, wenn du einen Tag in meiner Gegenwart bist, wenn du einen Tag mit mir betest, dann ist das für mich wie 1000 Jahre. First time when I heard, that is the scripture is written in the Bible. Und dann habe ich gesagt, ja, das erinnere ich mich, das steht in der Heiligen Schrift. But again the Lord is telling, one day with me will be like 1,000 years. Aber wiederum hat der Herr es mir gesagt, ein Tag mit mir ist wie 1000 Jahre. Yes, I know that. I then found out where it is written, that is in 2 Peter chapter 8:3 or something. 2 Und dann Peter. habe ich nachgeschaut und habe gesagt, ja, ich weiß und ich habe gesucht und ich glaube, es war im 2. Petrusbrief. See, this is what happens. The Lord is speaking to me, but I am not understanding the purpose what He is speaking. Das geschieht bei mir auch. Der Herr spricht zu mir und ich verstehe nicht sofort die Absicht, was er damit meint. I am telling him, yeah, I know that. It is written in 2 Peter. Is it in 2 Peter chapter 3:8? Do not dig. Und dann sage ich ihm, ja, Herr, das weiß ich doch. Das steht Ja, ja. sogar im 2 2. Peter Petrusbrief, chapter 3. Kapitel, 3:8. 8. Vers. Do not ignore this one fact, beloved, that with the Lord one day is like 1,000 years. Das eine aber, liebe Brüder, dürft ihr nicht übersehen, dass beim Herrn ein Tag wie 1000 Jahre und 1000 Jahre wie ein Tag sind. And third time, 2 Peter chapter 3:8. 2. Petrusbrief, 3. Kapitel, Vers 8.
Second Peter. Das haben wir vom Wissen. 2. Petrusbrief, 3. Kapitel, Vers 8. Alle zusammen lesen bitte. Wir lesen das zusammen. Das eine aber, liebe Brüder, dürft ihr nicht übersehen, dass beim Herrn ein Tag wie 1000 Jahre und 1000 Jahre wie ein Tag sind. So first 2 times when I heard this, I thought it is a word of God. I did not feel much meaning to that. Zweimal, als ich das gehört habe, habe ich gedacht, ja, das ist ein Wort Gottes und ich habe dem nicht so viel Bedeutung geschenkt. Third time the Lord said, you are in the presence of God. Und das 3. Mal, als der Herr es mir sagte, da hörte ich, wie mir klar wurde, du bist in der Gegenwart Gottes. And if you stay with me in this presence of God one day, it will be like 1000 years. Und wenn du einen Tag lang mit mir in dieser Gegenwart, in dieser Intimität bleibst, dann ist es wie 1000 Jahre. Oh my God, it opened my eyes. I was astonished. Oh my God. Und da wurden mir die Augen geöffnet und ich war sehr erstaunt über meinen Gott. And I decided, I said, yes, Lord, I will stay with you one day fully. Und dann habe ich gesagt, ja, jetzt entscheide ich mich, dass ich wirklich einen Tag vollständig bei dir bleibe. Even as I decided, I began to receive a mighty power. Und in dem Augenblick, als ich diese Entscheidung traf, wurde ich von so einer allmächtigen Kraft erfüllt. And I continued, and it came to be in the midnight. In the midnight, big devils, I started singing, big devils. Und ich fuhr dann fort, wirklich beim Herrn und im Gebet zu bleiben. Und es war um Mitternacht, als ich auf einmal furchtbare teuflische Tiere sah. Big devils. Sehr groß. Normally, in Luke chapter 10, 19 says, Normalerweise ist es so, das ist beschrieben im Lukas 10, 19. Behold, I have given you the power to tread upon serpents and scorpions and upon all force of the enemy, and nothing will harm you. Seht, ich habe euch die Vollmacht gegeben, auf Schlangen und Skorpione zu treten und die ganze Macht des Feindes zu überwinden. Nichts wird euch schaden können. Lukas 10, 19. So whenever I pray, I see many scorpions and serpents. Oft wenn ich bete, dann sehe ich diese ganzen Schlangen und Skorpione. So that is a symbol of some evil spirit working in that area, and I will cast them out and they go away through prayer. Das zeigt mir, dass in der Gegend, wo ich bin, dass es dort viele von diesen bösen Geistern, Schlangen und Skorpione gibt und ich kann sie austreiben durch das Gebet. Now remember, for what is the purpose I am praying? I am praying for Germany. Und was ist die Absicht? Ich bete für Deutschland. And now I see in the midnight not scorpion or serpents, but hippopotamus and big lions. Und jetzt bete ich in der Absicht für Deutschland, für diesen Fernsehsender, und da sehe ich nicht irgendwie Schlangen und Skorpione, sondern ich sehe große Löwen und Hippopotamus. Nilpferde. Yeah, hippopotamus. And they are so frightening. Ah! Und sie sind so furchtbar und sperren ihre Mäuler so weit auf. My God. I said, what do I do? Und ich denke, mein Gott, was soll ich jetzt machen? In the name of Jesus, cast them away. They will go away. Scheuch sie fort im Namen Jesu und dann werden sie gehen. And when I prayed for deliverance, a spear went through his head
and this big hippopotamus fell down and dead. Und als ich um Befreiung betete im Namen Jesu, da sah ich einen Speer kommen und er drang durch das Haupt des Nilpferdes und es fiel wie tot zu Boden. I got so joy. But then comes another big one, lion. Da wurde ich mit Freude erfüllt, aber kaum war das vorbei, da kam ein riesengroßer Löwe. For few hours I was fighting. Und es waren einige Stunden, wo ich im Kampf war. Then in the morning I asked the Lord, why I have not seen such devils all these years? Und dann am Morgen habe ich den Herrn gefragt, warum habe ich all die Jahre noch nie solche gefährlichen Löwen gesehen wie heute Nacht? Then the Lord said, to fight against such big spirits, you need more prayer, more than 24 hours prayer. You yourself need prayer. Um gegen solche fürchterlichen Viecher zu kämpfen, hat der Herr gesagt, brauchst du noch mehr Kraft, du brauchst mehr Gebet, du brauchst das 24-stündige If Gebet. you pray 1 hour, you cannot deliver a fly. Wenn du nur 1 Stunde betest, dann kannst du nicht mal eine Fliege verscheuchen. If you pray 3-4 hours, you will deliver scorpion and serpents. Wenn du 3 oder 4 Stunden betest, dann gelingt es dir schon, Schlangen und Skorpione zu vertreiben. If you have to catch big devils, you need to have more power. Aber wenn du große Teufel vertreiben willst, dann brauchst du schon mehr Kraft. So, God has revealed to me a new ministry, praying 24 hours. Also dadurch hat Gott mir einen neuen Dienst offenbart, nämlich 24 Stunden zu beten. So that is, in my team there are many people. Now I have trained them. They will prepare previous at least 2 days before they sleep and get ready. And then 24 hours they will not sleep, they will not eat, they will be with the Lord. Und deswegen habe ich jetzt einen neuen Dienst vorbereitet. Da gibt es einige Leute, sie bereiten sich 2 Tage durch ausgiebigen Schlaf und Ausruhen darauf vor, dass sie 24 Stunden wirklich ununterbrochen im Gebet sind, ohne zu schlafen, ohne zu essen. They will be in front of the Lord, only they may go for toilet, nothing else. Sie sind dann 24 Stunden vor dem Herrn, sie gehen vielleicht auf Toilette, aber sonst nichts. So whenever I want this, I have now few team members who are trained in this. I call them and say, I need 24 hours quickly. Then they are ready. Und als ich das merkte, dass ich das brauchte, da habe ich meine Gebetsgruppen angerufen und habe sie darüber informiert und habe gesagt, das muss jetzt aber schnell gehen, und es geschah. So there are some people always ready. Yes, ready. Anytime you say, I am ready. Weil es gab immer einige, die gesagt haben, was du auch von mir willst, ich bin jederzeit bereit. We need such prayers. Solche starken Gebete brauchen You wir. can try once, stay with the Lord. You prepare yourself early, 2 days preparation you do first of all. You sleep, you take rest, and you make your timing in such a way, and then 24 hours. Maybe you can eat little bit, no problem, but try this once, Ihr one könnt day. es oder solltet das vielleicht wirklich selber einmal ausprobieren, 24 Stunden mit dem Herrn zu sein. Wenn ihr ein bisschen essen müsst, ist das kein Problem. Aber bereitet euch wirklich 2 Tage darauf vor, indem ihr ausruht, indem ihr schlaft, dass ihr wirklich gut darauf vorbereitet seid. No telephone, no other speaking to anybody. Ihr sprecht mit niemandem, es gibt auch kein Telefon oder You Handy. are completely giving your one day for the Lord. Ihr schenkt wirklich einen Tag ganz dem Herrn. One day. Einen Tag. Think that you are hospitalized. Stellt euch vor, ihr werdet einfach krank, And you are in a hospital. so dass ihr im Krankenhaus in dem Bett liegen müsstet. But I beg you, it will be a big experience. Ich sage euch, das wird eine große Erfahrung für euch sein.
and power. Okay, if you do such a prayer, first 12 hours you only pray for yourself to make you stronger, sanctification and empowerment. Die ersten 12 Stunden, wenn ihr das tut, betet ihr nur für euch selbst, damit ihr gestärkt werdet, dass ihr gekräftigt werdet durch den Herrn. And after 12 hours, automatically the Lord will lead you through intercessions. Und dann nach diesen 12 Stunden wird der Herr euch selbst in die Fürbitte führen. Yes. So, all this I say, there are different ways Holy Spirit lead us to fight against the devil, although devil is conquered by the Lord. All das habe ich jetzt gesagt, um euch zu sagen, dass der Heilige Geist uns auf verschiedene Art und Weise führt, gegen den Satan zu kämpfen, obwohl wir im Glauben wissen, dass der Satan überwunden ist mit seiner Macht. So as we heard in many other places, prayer is a battle. Prayer is a battle, a fight, a war. So wie wir das an vielen anderen Stellen schon gehört haben, das Gebet ist ein Kampf. So you have to prepare for battle. You have to know what is the strategy of the enemy, what type of attack or what type of movement the enemy is going to do. Und auf diesen Kampf muss man sich vorbereiten. Man muss wissen, mit was für einer Rüstung der Feind gegen uns ankommt und um welche Art und Weise von Kampf es sich What dort is handelt. the power that devil has? Mit welcher Macht kommt er? All these things Holy Spirit will tell you. Aber alle diese Dinge wird der Heilige Geist uns And Holy sagen. Spirit can prepare you. Und der Heilige Geist wird uns vorbereiten. So, this is an answer to why all these saints got such attacks. So this is what, Antonius in the desert. yeah. Also das alles soll jetzt eine Antwort sein auf die Frage, warum auch alle Heiligen und der Pfarrer von Ars diese Angriffe des Bösen hatten. So each one of us also will get such manifestations for us to pray and fight against them, surely to win. You will win surely. Und das wird auch uns widerfahren, dass wir solche Angriffe bekommen, um gefestigt zu werden. Und seid sicher, dass ihr gewinnen werdet. So I have even now in my prayer house in India, who is praying for Europe 24 hours. They have people who are praying 40 days fasting and this type of one day of continuous prayer and everyday prayer. So many such prayers we are doing. Und in meinem Gebetshaus in Indien, was ich habe, wo in besonderer Weise für Europa gebetet wird, da habe ich alle diese Arten von Gebeten. Es gibt dort Menschen, die 40 Tage fasten. Es gibt welche, die dieses 24-stündige Gebet vor dem Herrn üben. Okay, so welcome. So it is good. Some of you try one day like that. Wäre gut, wenn einige von euch das wenigstens diesen einen Tag, diese 24 Stunden üben würden. First time you try, if you are not able to do it, don't worry, you go and sleep. But next time you will win. Also wenn ihr es versucht und ihr merkt, ihr habt nicht die Kraft dazu, ihr haltet es nicht durch, dann ist das kein Problem, dann brecht ihr ab und schlaft und das nächste Mal wird es dann gehen. Remember the 84-year-old Anna in the temple in Jerusalem, 84-year-old widow. Denkt nochmal an die 84-jährige Hannah im Tempel. Day and night, fasting and praying. Tag und Nacht hielt sie sich dort auf mit Fasten und Beten. Okay. Now, we read this. Now, we know that anyone, here, where are we? Definitely, through him, now we know in paragraph 2852 from the middle, now we know that anyone born of God does not sin, but he who was born of God keeps him, and the evil one does not touch him. Also wir sind wieder in 2852 im mittleren Teil. Wir wissen, wer von Gott stammt, sündigt nicht, sondern der von Gott Gezeugte bewahrt ihn und der Böse tastet ihn nicht an. Yes. We know that we are of God and the whole world is in the power of the evil one. Wir wissen, wir sind aus Gott, aber die ganze Welt steht unter der Macht des Bösen. Yes. Now continuing,
The Lord who has taken away your sin and pardoned your faults also protects you and keeps you from the wiles of your adversary, the devil, so that the enemy who is accustomed to leading into sin may not surprise you. One who entrusts himself to God does not dread the devil. If God is for us, who can be against us? Wir lesen jetzt das Zitat vom heiligen Ambrosius. Der Herr, der eure Sünden weggenommen und eure Verfehlungen vergeben hat, ist imstande, euch vor den Listen des Teufels, der gegen euch kämpft, zu schützen und zu behüten, damit der Feind, der gewohnt ist, Sünde zu erzeugen, euch nicht überrasche. Wer sich Gott anvertraut, fürchtet den Teufel nicht. Ist Gott für uns, wer ist dann gegen uns? Victory over the prince of this world was won once for all at the hour when Jesus freely gave himself up to death to give us his life. 28,53. In der Stunde, in der Jesus freiwillig den Tod auf sich nimmt, um uns sein Leben zu geben, ist der Sieg über den Herrscher der Welt ein für allemal errungen. Victory over the prince of world was won once for all at the hour when Jesus freely gave himself up to death to give us his life. Der Sieg über den Herrscher der Welt ist ein für allemal errungen in der Stunde, in der Jesus freiwillig den Tod auf sich nimmt. Believe this. Glaubt das. We believe this, Lord. Herr, wir glauben He das. already conquered the devil. Jesus hat den Teufel überwunden. This is the judgment of the world, and the prince of the world is cast out. Es ist das Gericht über diese Welt und der Herrscher dieser Welt wird hinausgeworfen. He persuaded the woman, but had no hold on her. The new Eve, full of grace of the Holy Spirit, is preserved from sin and corruption of death. The Immaculate Conception and Assumption of the Most Holy Mother of God, Mary, ever Virgin. Dieser verfolgt die Frau, hat aber keine Gewalt über sie. Die neue Eva, die vom Heiligen Geist begnadete, wird von der Sünde und von der Verderbnis der Sünde befreit, in der unbefleckten Empfängnis und durch die Aufnahme der allzeit jungfräulichen Mutter Maria in den Himmel. So the new Eve, Mother Mary, who is full of grace and of the Holy Spirit, no devil approach her, no devil come to her. Also die neue Eva, Maria, die vom Heiligen Geist begnadete und erfüllte, zu ihr kann kein Teufel mehr kommen. Holy Mother of God, then the dragon was angry with the woman and went off to make war on the rest of her offspring. Deshalb wurde der Drache zornig über die Frau und er ging fort, um Krieg zu führen gegen ihre übrigen Nachkommen. Therefore, the Spirit and the Church pray, "Come, Lord Jesus, since His coming will deliver us from the evil one." Darum beten der Geist und die ganze Kirche: Komm, Herr Jesus, denn sein Kommen wird uns vom Bösen befreien. So deliver us from evil is a continuous work till the end of the world. Also diese Bitte, befreie uns vom Bösen, ist eine fortwährende Bitte bis zum Ende der Welt. When we, 2854, when we ask to be delivered from the evil one, we pray as well as to be freed from all evils, present, past and future, of which He is the author or instigator. Wenn wir darum bitten, vom Bösen befreit zu werden, dann bitten wir auch um Befreiung von allen vergangenen, gegenwärtigen und zukünftigen Übeln, deren Urheber und Anstifter der Böse ist. In this final petition, the Church brings before the Father all the distress of the world. In dieser letzten Bitte trägt die Kirche das ganze Elend der Welt vor den Vater. Along with deliverance from the evils,
that overwhelming humanity, she implores the precious gift of peace and the grace of his servants in expectation of Christ's return. Mit der Erlösung von den Übeln, welche die Menschheit bedrücken, erfleht die Kirche das kostbare Gut des Friedens und die Gnade des beharrlichen Wartens auf die Wiederkunft Christi. By praying in this way, she anticipates in humility of faith a gathering together of everyone and everything in him who has the keys of death and Hades, who is and who was and who is to come, the Almighty. Wenn die Kirche so betet, nimmt sie in der Demut des Glaubens die Vereinigung von allem und allem in jenem vorweg, der die Schlüssel zum Tod und zur Unterwelt hat. Der ist und der war und der kommt, der Herrscher über die ganze Schöpfung. Deliver us, O Lord, we beseech you, from every evil, and grant us peace in our day, so that, abide by your mercy, we might be ever free from sin and protected from all anxiety, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Und wir beten in der heiligen Messe: Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Let us believe with full hope Lasst uns das glauben, voller Hoffnung. that God has already conquered the devil, Lasst uns glauben in dieser Hoffnung, dass Gott den and Satan he has given überwunden that hat power to us to cast out those defeated devil around us. und dass Gott uns die Kraft und die Macht übergeben hat, die Teufel um uns herum auszutreiben. O Holy Spirit, O Heiliger Geist, deliver us from all evil. befreie uns von allem Übel. Holy Spirit, help us. Heiliger us. Geist, hilf uns, Increase erfülle our faith, uns, stärke unseren Glauben, Increase our faith, stärke Lord. unseren Glauben, Herr. Send Deinen Geist.